Hi du, was ist dein geheimes Talent? Hey, ich kann unglaublich laut schnarchen, fast wie ein Kettensägen-Wettbewerb. Wow, das nenne ich eine Kettensägen-Performance. Glaubst du, wir könnten zusammen schnarchen? Nur wenn ich dabei ein Kissen als Sicherheitsgurt trage. Sicherheit geht vor. Kissen-Sicherheitsgurt? Du bist der neue Erfinder. Nächster Schritt, Kissen-Business. Hahaha, ja, und ich mache Kissen in Form von Tieren. Wer mag keine Schnarchkatzen? Schnarchkatzen? Das klingt nach einem Bestseller. Ich kann die Marketingstrategie entwickeln. Schnarchen für Einhörner. Perfekt. Und wir könnten ein Schnarchfestival organisieren. Eintritt 1 Kissen. Ja, und wir verkaufen Snacks, die nur im Schlaf gegessen werden können. Wie würdest du das nennen? Schlafsnacks? Schlafsnacks sind der Hit. Ich hätte ein paar Rezepte, zum Beispiel unsichtbare Kekse und Luftpopcorn. Unsichtbare Kekse? Wenn wir die verkaufen, sollten wir ein Geheimnis draus machen und mittags auf dem Balkon platziert werden. Ja, und die Leute denken, sie sind auf LSD, während sie nichts essen. Wir wären die Revolutionäre der Unsichtbarkeit. Schnarchen und unsichtbares Essen. Das perfekte Date. Ich kann's schon spüren. Absolut. Lass uns unsere Kissen mitnehmen und die Welt mit unseren schlafen Künsten erobern. Ja, aber ich bringe das Kettensägen-Alarmgerät mit, für den Fall, dass die Schnarchkatzen uns angreifen. Haha. Und wir öffnen eine Schnarchschule. Unterricht in Kategorisierung, wie schnarche ich wie ein Profi. Haha, ich kann's kaum erwarten. Vielleicht sind wir doch die nächsten großen Unternehmer. Ja, Schnarchrum läuft. Am Wochenende kommen wir zu uns mit Kissen und Kettensägen.